Mein peinlichster Moment war, als ich auf einer Sitzbank wartete und auf einmal spürte ich diesen warmen, gatschigen Schleim auf meinem Oberschenkel. Ich merkte, dass mir eine blöde Taube auf den Oberschenkel geschissen hat. Und das nicht peinlich genug, war da dieser kleine Junge und deutete mit dem Finger auf mich und lachte so laut, dass mich jeder sah. Und das war scheiß warm auf meinem Oberschenkel. Mein peinlichster Moment war, als ich vor 100 Leuten eine Rede halten musste und mir fiel einfach der blöde Text nicht ein. Ich fasste den Zettel und musste den ganzen Text vom Zettel ablesen und ja, das Scheiße. Wir machten früher immer solche Theoriestunden und der Max hat gesagt, die heißen Theoriestunden. Und ich hab's ihm geglaubt. Der okay, wir machen früh immer solche wir waren mal auf dem Aussee und wir waren so eher so in Wasser waren. Und ein Schulkollege von mir fuchtelte so mit seinen Füßen. Wir hatten Videoaufnahmen und ich war für den Ton zuständig. Wir haben da ein großes Mikrofon. Jetzt. Und ich habe gesagt, der Ton läuft. Und aber das Mikrofon war nicht eingeschaltet. Und wir mussten alles nochmal drehen. Ma, Alter. Ton ab. Mein peinlichster Moment war bei einem Auftritt. Wir machten zum ersten Mal die dreistöckige Menschenpyramide und es klappte nicht so ganz. Die Nadine kam nicht ganz nach oben. Nadine rutschte bei Markus Händen ab und landete frontal mit ihrem Gesäß auf meinem Gesicht. Mein peinlichster Moment war, als ich im Turnen gerade die Felge vor links übte. Das sind so Rollen rund ums Reck. Und ich habe sie gleich ein paar Mal hintereinander gemacht. Dann hat sich mein Leiberl so eingerollt rund um die Reckstange. Und ich bin am Reck oben gehängt und bin nicht mehr runtergekommen. Und vor allem sind alle Jungs gestanden und haben reingesehen. Mein peinlichster Auftritt war bei einem Auftritt und wir machen zum. Was? Mein peinlichster Auftritt war bei einem Auftritt. Das habe ich nicht auf den Weg gekriegt, das ist falsch so. Ich habe schon wieder vergessen, dass ich das Mikrofon einschalte.